Was ist das Krasseste, was ihr jemals gefunden habt? So auf der Straße oder auf dem Boden oder irgendwie irgendetwas. Ich sag euch so, wie es ist. Also wenn ich irgendetwas auf dem Boden finde, letztes Mal an der Fasnacht habe ich 100 Stutz gefunden. Es ist wie so der Moment, soll ich das jetzt nehmen? Einpacken und weglaufen oder soll ich umschauen, wem es gehört? Und ich schwöre auf alles, wenn irgendwie gehst du fragen, ey, sorry, haben Sie die 100 Franken fallen lassen? Irgendwie, irgendeiner würde sagen, ja, es ist meins, obwohl es ihm nicht gehört. Das Krasseste, was ich jemals gefunden habe, war während dem Skifahren gewesen. Und dort habe ich eine Omega-Uhr Seamaster gefunden. Logischerweise, die Uhr habe ich natürlich dann zum Lost and Found gebracht von dem Skiresort. Muss ich mich jetzt schlecht fühlen, wenn ich einen Moment daran gedacht habe, okay, ich nehme sie mit? Also, wisst ihr, also checkt ihr? Oder aber auch, wenn ich so einen Fünfer oder so finde und irgendwie so auf dem Boden so einen Fünfer aufnehme, ich fühle mich schlecht, weil ich denke, oh mein Gott. Da kommt so der Teufel bei mir raus und sagt so, nimm's, Max, nimm's, nimm's. Aber schreibt mal in die Kommentare, was ist das Krasseste, was ihr gefunden habt, weil das würde mich wirklich interessieren. Und markiert mal jemanden, der immer, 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 immer etwas findet, weil es gibt immer den,